Um die Luftfeder Z8 an einem Fiat Ducato 250 Chassis zu montieren, müsst ihr den Dämpfer demontieren. Den Halter für die Bremsleitung wegbiegen. Die Bügel rausschrauben. Die Z8 Luftfeder zusammendrücken und mit einem Kabelbinder fixieren, dann die Luftfeder rein drehen. Bügel wieder reinsetzen, Luft rauslassen und die Bügel in die Löcher führen. Anschließend Muttern und Scheiben drauf. Und das Ganze wieder festschrauben. Untertitelung des ZDF für funk, 2017